Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Haveland, Ein Birnbaum in seinem Garten stand, Und kam die goldene Herbsteszeit, Und die Birnen leuchteten weit und breit, Da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl, Der von Ribbeck sich beide Taschen voll, Und kam in Pantinen ein Junge daher, So rief er, Junge, wissende Bär, Und kam ein Mädel, so rief er, Lüttern, Komm a röver, ich hab ne Bärn. In Front des schon seit Kurfürst Georg Wilhelm Von der Familie Briest bewohnten Herrenhauses Zu hohen Kremmen, viel heller Sonnenschein Auf die mittagsstille Dorfstraße, Während nach der Park- und Gartenseite hin Ein rechtwinklig angebauter Seitenflügel Einen breiten Schatten Erst auf einen weiß- und grünquadrierten Fliesengang Und dann über diesen hinaus Auf ein großes, in seiner Mitte mit einer Sonnenuhr Und an seinem Rande mit Kannaindika Und Rhabarberstauden besetzten Rondellwarf. Von John Maynard lese ich das Ende, Was auch ein sehr schönes Ende für diesen kleinen Trailer ist. Sie lassen den Sarg in Blumen hinab, Mit Blumen schließen sie das Grab, Und mit goldener Schrift in den Marmorstein Schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard, In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet, Er trägt die Kron, Er starb für uns, Unsere Liebe sein Lohn. John Maynard WDR mediagrump 72